Lebe mehr. Genug! Das, was ihr wollt. Okay, heute wird spannend. Und zwar machen wir heute Schlacht um Einsamkeit und das ist gleichzeitig das Finale von der Befreiung von Himmelsrand, wo wir ja eine Burg nach der anderen von der Kaiserlichen befreit haben. Lassen wir los. Wir nehmen die Stadt ein. Trefft euch mit den Brüdern, die sich für den Angriff sammeln. Kämpft gut oder sterbt gut. Talos sei mit euch. Okay, und mit dir. Gnade. Ich kann euch nicht Los, los! Weiter! Ihr seid so gut wie tot. Wo ist jetzt einer der andere? Ihr habt gewonnen. Ich ergebe. Ich kann schon euer Blut sehen. Ich werde euch töten. Ihr habt Ich kann euch nicht besiegen. Talos, ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich für den Kaiser. Aufpassen! Los, los! Los, los! Ich kann euch nicht besiegen. Töten! Ich kann euch nicht besiegen. Fuß runter! Talos, ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich. Ich kann einfach so hinter ins Feuer rein. Ich ergebe mich. Genug! Das, was ihr wollt. Wo bist du? Da bist du. Gut, wenn wir den anderen machen. Ah, da gibt's noch mehr. Ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich. Genug, genug. Ich ergebe mich. So gut. Ah, da haben wir noch mal. Da haben wir noch mehr. Da, da, Ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich. Aber der Gestocke nervt schon. Sichert die Tür. Schon passiert. Ulfric, hört auf. Womit? Himmelsrand denen wieder abzunehmen, die es verrotten lassen wollten? Ihr irrt euch, Ulfric. Wir brauchen das Kaiserreich, um zu verhindern, dass Himmelsrand an den Bund fällt. Ihr wart doch mit uns dort. Ihr habt es gesehen. Ist es das, was ihr wolltet? Schildbrüder und Schwestern, die einander töten? Familien, die auseinandergerissen werden? Ist das das Verdammt, Himmelsrand, Frau, das ihr tretet wollt? Beiseite. Das ist nicht das Königreich von Himmelsrand, in dem ich leben möchte. Ricke, ihr müsst das nicht tun. Ihr lasst mir keine Wahl. Talos schütze uns. Was war das? Für den Kaiser. Das macht bestimmt Spaß. Und du so? Richtig, kämpft einfach ein bisschen mit den Füßen. Hä? Aber mit allen müssen wir doch noch reden. Komm. Bei dem Nein! Mehr habt ihr nicht drauf. Hier ist niemand. Genug! Genug! Eure Reise endet hier. Noch irgendwelche letzten Worte, bevor ich euch ins Reich des Vergessens schicke? Weltfrieden. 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 Euch sollte klar sein, dass sie genau das erreichen wollten. Was wer wollte. Die Talmoor. Sie sorgten hier für Ärger, zwangen uns, benötigte Ressourcen umzulenken und gute Soldaten zu vergeuden, um diese Rebellion niederzuschlagen. Es ist etwas mehr als nur eine Rebellion, meint ihr nicht? Ah! Wir sind nicht die Bösen, wisst ihr? Vielleicht nicht, aber die Guten seid ihr auch nicht. Vielleicht habt ihr recht. Aber was seid ihr dann? Ihr habt es gerade selbst gesagt. Wir sind im Recht. Und wenn ich mich ergebe, Das Kaiserreich, an das ich mich erinnere, hätte niemals aufgegeben. Das Kaiserreich ist tot. Und ihr seid es auch. Wie ihr wollt. Tötet ihn einfach, dann haben wir es hinter uns. Kommt, Galma. Wo bleibt euer Sinn für das Dramatische? Bei den Göttern. Wenn ihr ein gutes Ende für eine verfluchte Geschichte wollt, dann sollte das Drachenblut es tun. Jawohl. Gute Idee. Nun, Drachenblut. Was sagt ihr? Wollt ihr die Ehre? Drachenblut. Hier, nehmt mein Schwert dafür. Dieser Moment wird in Liedern unsterblich gemacht werden. Bringt einen guten Tod. Gut, es ist vollbracht. Nun, jetzt wäre Held wohl von die Zeit für Himmelsrand. eine kleine Wuhu. Rede. Ich trommle die Männer im Hof zusammen. Und Elisif? Macht euch ihretwegen keine Sorgen. Ich habe meine besten Männer auf sie angesetzt. Sturmklinge, ich möchte euch mein Schwert geben als Zeichen meiner Wertschätzung. Also dann. Die Männer werden eine Rede erwarten. Werdet ihr mir zur Seite stehen? Ich möchte euch ehren, Drachenblut, den treuesten Kämpfer der Sturmmäntel. Wenn du wüsstest. Mein Herr. Warum lassen wir es erwähnen? Sehr gut. Kommt, die Leute warten auf uns. Oder wenn schon, denn schon. Ja? Fasst euch kurz, ich habe viel zu tun. Für eine Weile wird Frieden herrschen. In dieser Zeit müssen wir Himmelsrand wieder zu dem machen, was es einmal war. Stark, selbstbewusst, der Mittelpunkt der Menschheit. Weil das Verjagen des Kaiserreichs nur die eine Hälfte des Problems darstellte. Bald werden die Elfen wieder versuchen, die Welt zu beherrschen. Wir müssen uns darauf vorbereiten, sie zu bekämpfen. Denn Himmelsrand wird Tamriel in den dunklen Tagen anführen, wenn sich das Schicksal der Welt endgültig erfüllt. Und so gebe ich euch nun Ulfric Sturmmantel, Held des Volkes, Befreier und Großkönig von Himmelsrand. Ja! Ja, ich bin Ulfric Sturmmantel. Und an meiner Seite ist die Frau, die wir Sturmklinge nennen und die die Welt als Drachenblut kennt. Viele, die uns Helden nennen, um unseren Ruhm und unsere Traditionen wieder aufleben zu lassen, um über unsere Zukunft selbst zu bestimmen. 75 years later. Wird sie mir Lehenstreue geloben, damit alle wissen, dass zwischen uns Frieden herrscht und ein neuer Tag angebrochen ist. Es gibt viel zu tun und ich brauche jeden fähigen Mann und jede fähige Frau, die sich der Sache Himmelsrands verschrieben haben. Eine große Dunkelheit breitet sich aus und bald werden wir zum Kampf gerufen werden, hier oder anderswo. Der Altmeribund mag das Kaiserreich besiegt haben, aber Himmelsrand hat er noch lange nicht besiegt. Wie war ich? Voll daneben. Gar nicht mal so schlecht. Nette Geste mit dem Großkönig. Danke, das fand ich auch. Es ist eine Selbstverständlichkeit, wisst ihr? Ja, ich weiß. Die Kaiserlichen werden uns keine Ruhe lassen. Sie haben immer noch Lager in den Hügeln. Sie werden uns weiter angreifen, bei jeder Gelegenheit. Ich fürchte mich nicht vor den Überbleibseln der Armee. Mit der Zeit werden sie alle aufgeben und nach Hause gehen. Was ich fürchte, ist, dass die Thalmor unseren Sieg hier sehen und unseren Küsten größere Aufmerksamkeit widmen werden. Wir müssen uns bereit machen, ihnen gegenüberzutreten. Ja. Und das hätten wir natürlich ohne euch nicht geschafft. Mögen die Götter euch schützen. Mögen die Götter uns schützen. Kommt, Jawohl. Galmar. Vor uns liegt noch viel Arbeit. Der hört sich auch gern reden, hä? Jetzt echt? Gut. Hätten wir da, hä? Super Sache.